Top 3 in was? Was ich gerade so höre, ne? Worauf ich mich richtig flashe in letzter Zeit, hat mir mein Kumpel Cengiz gezeigt, das kannte ich gar nicht. Den Quiet Storm Remix von Rick Ross. Boah, also da flash mich. Uncut like Export. Das geht ab, Alter. Mein Kumpel Magic hat letztens in Facebook gepostet, Lil Wayne, Loyal, fetter Song. Das ist immer von Kumpels, weil die sagen so, weil die bringen immer auf die alten Flashs, weißt du? 93 till Infinity, kennst du das? Das ist auch geil, Alter. Das ist also auch so richtig so oldschool. So. Mein Kumpel Macek, der Dregovic, hat mich letztens irgendwie dazu gebracht, dass ich R. Kelly, I Wish, irgendwie wieder ausgegraben habe. Es gab so Mailbox, wenn du so irgendwie die 99 gewählt hast zwischen nach der Vorwahl, konntest du Mailbox abrufen umsonst. Und dann haben immer irgendwelche Leute so Lieder auf Mailbox so gehabt. Wir haben dann immer so einmal die Mailbox angerufen und haben Musik gehört. Und damals war I Wish auch eines dieser Lieder, das man so per Mailbox-Trick undercover dann so hören konnte. Macek, du Dregovic. Französischen Rap höre ich auch sehr gerne. Und zurzeit gebe ich mir vom Buba Pantheon. Ja, ist auch ein Meilenstein, auch für französische Musik. Allgemein ist Hip-Hop, finde ich, dieses Album. Auch die Art, wie er rappt, der hat ja damals anders gerappt als jetzt. Jetzt rappt er ja so mehr poplastige Musik, so ist das ja. Früher war er, hat er zackiger betont und auch die Art, wie er das gemacht hat. Also Pantheon ist auf jeden Fall eins so der krassen Buba-Alben. Westside war auch Baba. Numero D ist auch ein krasser Track. Krasser Beat. Ja, genau. Mein Kollege Bratte und mein Kollege Ammer haben zufällig beide letztens dasselbe Lied gehört. Ich vergesse mir leider den Interpreten. Ich habe ihn gerade geguckt, aber ich habe ihn wieder vergessen. Charles und Eddie, Would I Lie to You? Das ist aber gar nicht so Rap wieder, gell? Das ist so nein, Song. Nein, das ist kein Rap, ja. Weil der Song einfach brutal ist, Digga. Das ist eine Cabrio-Musik. Genau. Ein Coupé. Chelo ab, die 16 warst du unsere Top 3. Would I Lie to You? Ich will ihn nie lügen. Das war's. Ciao. Weiß.